Wer von euch da draussen mag sich eigentlich noch an seinen Zukunftstag erinnern? Ich weiss noch ganz genau, es ist die schlimmste Entscheidung gewesen, mit meinem Dad ins KV zu gehen. Ich habe so einen alten Zettel von mir gefunden, wo steht: "Wie war der Tag, was habt ihr unternommen?" Und ich habe geantwortet: "Eigentlich nicht viel, wir haben nur sehr viel Kaffee getrunken." Liebe Grüße aus alle KVler. Wieder unten steht: "Was hat dir am besten gefallen?" Wie viele Pausen. Wieder unten steht: "Könntest du dir vorstellen, den Job auch in Zukunft zu machen?" Ich antworte darauf: "Ja, weil ich auch so viel Geld will verdienen eines Tages." Aber ich sage euch ehrlich, eigentlich hätte ich irgendetwas sollen suchen auf dem Bau oder irgendwie irgendetwas Spannendes, aber nicht auf dem KV mit meinem Dad. Die zweite Frage, die du musst beantworten, wenn du ins Geschäft hineinlaufst: "Ah, du bist da für den Zukunftstag, oder?" Ja, also was soll ich sagen? Ja, also nein, ich schaffe da mit 14, oder? Hey, sorry, ich habe gerade das Bewerbungsgespräch, deswegen. Und ich weiss noch, ich habe meine Haare so müssen stylen, wegen gut aussehen und so. Bro, meine Stirn. Hilfe! Bro, wehe, ich sehe irgendein Edit, wo ein Flugi dort landet. Ich schwöre, es sind Gott.